Merry-Go-Round, ein New England IPA von der Statsboro Rea Eindhoff und das kommt mit einer richtig schönen goldenen Trübung ins Glas. Leichter weißer Schaum, der am Glas hängt, in der Nase, kräftige tropische Noten, Mango, Maracuja, Zitrone, bisschen Orange, Getreidig, Cerealien. Cheers! Schönes, leichtes Mundgefühl, ein bisschen dünner werdend, aber Weizen und Roggen machen das Mundgefühl dann doch ein bisschen voller. Schöne, leichte, bittere, die ein bisschen weniger bitter wirkt als die 40 Bittereinheiten. Dezente Harzigkeit, die stört mich ein bisschen. Gut trinkbar, bisschen Karamell dabei. Merry-Go-Round, das New England IPA von der Statsboro Rea Eindhoven. Für alle, die mehr wissen wollen, gibt es die ganze Verkostung jetzt bei YouTube.